Hundebesitzer müssen für ihre Vierbeiner künftig deutlich mehr an Steuern zahlen. Der Stadtrat hat beschlossen, die Hundesteuer von bisher 90 auf 120 Euro zu erhöhen. Vor der Sitzung hatten sich einige Demonstranten auf dem Hauptmarkt versammelt, um ihren Protest gegen die Pläne deutlich zu machen. Den Vierbeinern kann es egal sein, was wissen sie schon von Steuern? Aber ihren Besitzern war dieser Tagesordnungspunkt der Sitzung ganz und gar nicht egal. Für ihre Forderung, die Hundesteuer auf dem bisherigen Niveau zu belassen, hatten sie einige Argumente vorgebracht. Wir sind der Meinung, dass das nicht sein kann, sein darf, weil diese Steuer aus dem 18. Jahrhundert stammt, früher eine Wohlstandssteuer war. Das bedeutete, dass man früher gezeigt hat, ich kann mir einen Hund leisten, ich bin was. In der heutigen Zeit ist das absoluter Nonsens, weil die meisten, die sich heute einen Hund leisten, leisten sich den aus Liebe zum Tier oder als Sozialpartner Nummer 1. Jetzt werden manche sicherlich fragen, warum als Sozialpartner Nummer 1? Stellen Sie sich nur mal vor, ältere Dame alleinstehend würde in dieser Gesellschaft nicht existieren können. Die älteren Leute haben meistens ein Tier, ob Katze oder Hund ist dahingestellt, aber nehmen wir an, ein Hund. Mindestrente, Bezuschussung vom Sozialamt, dann kommt Stadt Zwickau und sagt, bitteschön, 120 Euro für unsere leeren Stadtkassen. Das kann nicht sein, das können wir so nicht akzeptieren. Die momentane Finanzpolitik ist nicht der richtige Weg. Und vor allen Dingen diese Entscheidung, würde sie dann heute im Stadtrat durchgezogen werden, ist weder christlich noch sozial. Das Argument mit dem Sozialpartner Nummer 1 konnte eine der anwesenden Frauen aus eigener Erfahrung bestätigen. Wir haben uns damals den Hund zugelegt, weil wir alleine sind, ne, alleinstehend, verwitwet. Und da ist es unser bester Freund und da sind wir eigentlich nicht einverstanden, dass wir da so viel Geld dafür bezahlen sollen. Ne? Wie das angekündigt ist mit 120 Euro im Jahr, finde ich das viel, vor allen Dingen, weil das auch, ich glaube, in ganz Sachsen das teuerste ist. Ne? Das kann man nicht verstehen, dass da ausgerechnet angesetzt wird. Mit dem Argument, dass Zwickau in Sachen Hundesteuer dann in Sachsen Spitzenreiter ist, hat die Hundebesitzerin durchaus recht, wie auch der Vertreter des AIS Zwickau bestätigte. Zum Beispiel die Stadt Dresden hat einen Hundesteuersatz von 108 Euro und die Stadt Berlin liegt bei 120 Euro. Also würde sich die Stadt Zwickau auf die Stufe der Stadt Berlin stellen. Ich würde sagen, wenn so viele Papierkörbe da wären wie in Berlin, um den Hundekot zu entsorgen, könnte man sich vielleicht auch in Zwickau mit einer Erhöhung anfreunden? Ich weiß es nicht. Ein anderer Hundebesitzer schlägt mit seiner Argumentation in dieselbe Kerbe. Auch von der Steuer, die man bis jetzt bezahlt hat, sehe ich nicht viel von. Ich meine, ich kann schon verstehen, ja, Hundesteuer natürlich, aber ich sehe außer die ein paar Müllbeutel, die jetzt aufgestellt wurden, nichts weiter. Und im Vergleich zu anderen Städten, die Hundeplätze haben, eingezäunt sogar, finde ich, dass das Geld, was man einzahlt, irgendwie verloren geht. Ich weiß nicht, was man im Endeffekt bekommt, weil ich für meinen Hund sehe ich nichts von. Am Ende hat der Protest nichts genützt. Selbst auf der Tribüne haben die Tierfreunde gezeigt, was sie von einer Erhöhung der Hundesteuer halten. Wir haben heute in der Stadtratsversammlung unser Plakat ausgebreitet. Es wurde zur Kenntnis genommen und leider wurde die Hundesatzungserhöhung beschlossen. Es war zu vermuten, aber im Nachhinein muss ich sagen, ein kleines Plus ist doch. Es ist eine namentliche Abstimmung verlangt worden von der Fraktion BFZ Grüne. Und die hat ergeben, dass 20 Gegenstimmen und 27 Fürstimmen waren. Also es bedeutet, 7 Stadträte müssten sich noch, 8 Stadträte müssten sich das Thema noch verinnerlichen beim nächsten Mal. Wir können nur eins sagen, wir können hier und heute versprechen, wir hören nicht auf, wir geben nicht auf, wir kämpfen gegen dieses Ungerecht und das mit allen Mitteln, die uns zur Verfügung stehen. Nicht nur Hundebesitzer müssen tiefer in die Tasche greifen, auch Autofahrer werden künftig stärker zur Kasse gebeten. Die Stadträte haben die Erhöhung der Parkgebühren beschlossen. Vorangegangen waren lange, teilweise hitzige Diskussionen. Noch im Frühjahr müssen 10 Cent pro Stunde mehr gezahlt werden. Auf dem Platz der Völkerfreundschaft liegt die Tagesgebühr künftig bei 2 Euro.